Hallo, willkommen zu einer neuen Runde Far Cry Primal Let's Play. Ich hoffe, es wird euch wieder gefallen. Ihr lasst ein paar Daumen nach oben da für diese Episode. Denn die wird sicher wieder sehr unterhaltsam, amüsant und alles Mögliche. Da vorne haben wir wieder ein paar Wollnashörner. Die könnten wir eigentlich jagen, töten, aber es sind doch einige. Ich denke mir, wir lassen das. Besonders, wir haben ja gesagt, dass wir... Ach, da. So. Dass wir das hier machen. Und das hier, glaube ich. Die drei Sachen da. Jetzt gehen wir zuerst mal hier hin. Fenia helfen, Bestie zu töten. Also gehen wir dorthin. Oder ist das extrem weit? Nein, ich denke, dass wir gehen. Nun, was sich mit dieser Episode jetzt jedoch ändern wird, ist, von 0 auf 100 wird sich da etwas gleich ändern. Und zwar, ich habe so die Statistiken angeschaut von meinen Videos. Und zwar habe ich geschaut von... Hau mir nicht ab da. Hör auf reiten. So. Also, wo war ich stehen geblieben? Und zwar, was wird sich ändern? Es wird sich einiges hier jetzt ändern. Denn, also einiges nicht, sondern einfach ein Riesenpunkt wird sich ändern. Wie gesagt, habe ich einige Sachen überprüft und nachgeschaut und habe festgestellt, dass die meisten Zuschauer von der Schweiz her sind. Und mein Ziel ist es auch, noch mehr Videos auf Schweizerdeutsch zu machen, und deswegen ab sofort, außer ihr sagt zu diesem Video, beziehungsweise auch beim nächsten Video, weil ich nehme wieder zwei Folgen direkt am Stück auf, ich soll es wieder auf Hochdeutsch machen, also mein Pseudo-Hochdeutsch, muss man ja sagen. Also geht es ab jetzt weiter auf Schweizerdeutsch in 3, 2, 1. Und jetzt sind wir auf Schweizerdeutsch und da haben wir gerade da die Belohnung, die Herausforderung Bestie töten. Die akzeptieren wir. Oh mein Gott, das sind direkt ein paar Feuer löschen, was soll das? Absteigen. Es brennt hier jetzt einfach. Wir müssen uns tatsächlich heilen. Wir brennen schon wieder. So. Und jetzt... Ey, ich rede schon wieder Hochdeutsch. Wir haben ja gesagt, wir machen das Ganze auf Schweizerdeutsch. Ab sofort. Und jetzt muss ich überlegen, wo muss ich denn da her? Ich muss so irgendjemand da töten. Aktuelles Ziel. Da. Da über. Dann gehen wir da über mal schauen, was wir denn da für eine Bestie töten müssen. Taval Yaudan. Oh. Okay. Oh. Die ist ja schon tot. Süßwassertotem. So, jetzt jagt das Viech. Das ist tot. Dauer. Haben wir es getötet, das Viech? Okay, wir müssen 5 von diesen Siechen töten. 5? Okay, die sind in dem Fall wahrscheinlich da überall verteilt. Also klettern wir mal da rauf. Da. Nein. Komm. Jetzt hat er ihn markiert. Komm, da nicht töten. Komm, jag ihn doch. Jag den Siech. Jawohl. Erledigt. Holzpfeil haben wir auch genommen. Sauber. Gehen wir nach Hütte. Brauchen wir nur noch 3. Da war doch einer gewesen. Jawohl, schön anmarkiert. Perfekt. Und jetzt... Oh, da ist gerade nochmal einer. Ich nehme mal den, den scheiß Speer. Da nicht töten. Jawohl, erledigt. Geht ja sauber schnell da. Aber jetzt habe ich den Speer, glaube ich, irgendwas wie Scheiße geworfen. Aber wir haben ihn aufgenommen. Oh, aber zwei war der andere gewesen. Wir brauchen nur noch zwei. Wo ist jetzt? Was ist das zweite unterwegs und der eine haut einfach ab? So eine Pussy, hey. Gehen wir mal da rauf schauen. Da haben wir ein bisschen eine Aussicht. Da unten ist er. Da. Perfekt. Anmarkiert. Schau ihn an. Schau ihn an. Haut er einfach wieder an. Ey. So, den kannst du auch hier allein erledigen. Wo ist die andere Leiche? Da. Irgendwo da. Ne? Ah, zieh ich. Aber der hat ein Speer von uns im drin. Also. Ey, schau noch an. Schau noch an, wie er da einfach abhaut. Geht jetzt der wirklich in die scheiß Höhle rein? Ey, das. So eine Pussy, der haut einfach die ganze Zeit ab. So, jetzt holen wir ihn von vorne. Nein, holen wir ihn nicht. Jetzt hast du den verloren. Du hast jetzt echt verloren. Ah, da tun wir die schnell. Komm, Bestie heilen. Und wo ist jetzt der Herr wieder? Hey? Wenn wir ihn wieder. Ist er da unten? Habe ich jetzt. Da. Jetzt. Ah, markiert. Ah, perfekter Wurf. Perfekter Wurf. Und wir haben es geschafft. Selten schwarzer Löwe, da. Hüter, perfekt. Bienen helfen Bestien töten. Okay, den Erfolg haben wir geschafft. Und da hat es auch noch ein bisschen Sachen, wo man kann. Hey, was ist denn das da oben? Platzieren. Okay. Oh, ah. Oh, mein Akku vom Handy ist jetzt bald da. Hoffen aber, dass wir das da gleich noch mit der Zeit her kriegen. Wow! Ah, haben wir ihn schon. Schau, haben wir ihn schon. Jetzt haben wir sogar noch mehr von diesen Viechern da getötet, als was notwendig gewesen wäre. Aber das bringt uns ja auch immer wieder etwas. Und jetzt haben wir dort das neue Ziel. Würde ich sagen, gehen wir zu unserem neuen Ziel. Wo ist denn das? Da. Wenige Ereignisse verteidigen. Hilfe wenige angreifen, zurückzuschlagen. Okay. Wenn wir dort hergehen und denen helfen. Oh. Da rundum. Wo bist du? Wo bist du? Da. Bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Ey, lass mich die reiten. Das ist so scheiße pervers. Lass mich die reiten. Aber ihr wisst ja, wie das gemeint ist. So. Zack. Absteigen. Zack, top ist. Den haben wir auch. Perfekt, haben wir, oder? Jawohl, gerettet. Da ist doch schön. Durchsuchen, hey, jetzt läuft's da, hey. Wir machen ja alle platt, hey, durchsuchen. Da haben wir auch noch mal einen gehabt, jawohl. Der dritte wird auch noch durchsucht. Dann können wir da schon weitergehen. Hey, schau mal, wir haben gerade zwei Sachen auf das Mal. Jetzt ist die Frage. Stammeskonflikt. Töten. Finde töte oder durchsuche Überreste von gefährlichen Gegnern. Waffenrohstoffe. Fähigkeitspunkt. Bewohner. Besonderer Fähigkeitspunkt. Wollen wir überlegen. Hey, da sind wir schnell, wegen wir schneller ans Ziel. Also gehen wir da her. Wenn wir das hier anwählen und dann Tushi. Nicht, ah, ich bin so dumm, ich muss es einfach mal lesen. Aber nein, einfach mal drücken. Streicheln wollen wir die sicher nicht. Komm, friss, friss, reiten. Jawohl. So. Ciao zusammen, Jungs. Wir gehen weiter. Und da hinten müssen wir. Also, vorwärts da. Wenn wir da rundherum kommen. Würden wir eigentlich sterben, wenn wir mit dem Säbelzahntiger da einfach würden einmal voll die derben Sprünge wagen? Kleiner Sprung ist das, wenn überhaupt über ein Sprung. Wenn wir aufpassen, sind wir dann gerade da. Also noch lange nicht da. Okay. Wir reiten. Wir reiten. Hey, immer. Hä? Da haben wir da nichts. Nein. Eben, jetzt sind wir doch bald da, oder? Ja, schau an. Jetzt steigen wir ab. Sind wir dann nämlich gerade da. Okay, wenn wir so annehmen, akzeptieren wir das. Und jetzt müssen wir das anmarkieren, da, das da, aktuelles Ziel, oder? Jetzt müssen wir wieder. Es ist so, wir müssen da hergehen. Und dann nutzen wir das ganz schnell aus und holen da irgendetwas Südstein-Ding. Wo bist du? Da, komm. Ja, ey, doch nicht ausroben, du schwuler Hund, ey. Nein, echt, du. So, jetzt reiten wir da wieder schnell, schnell, schnell vor. Dann sind wir nämlich ziemlich schnell. Da, wir sind schon da, wir sind schon da, wir sind schon da. Die haben uns schon entdeckt, Scheiße, die haben uns schon entdeckt. Rief der an. Oh fuck, da werden wir von irgendwo angegriffen. Wenn wir, ey, jetzt muss man immer so scheissemäßig aufpassen. Denn da. Anders. Lagerfeuer, ja. Aber wo sind die anderen? Die sind da irgendwo mit Schleudern am. Da unten. Komm. Ey, wo? Bin ich blind? Ah, da ist er! Da unten ist er! Ey, stirbst du mal? Wenn wir uns wirklich noch heilen, hey, wenn wir uns jetzt wirklich noch heilen. Haha, grad zweimal, ey. Da hat's noch mehr. Ah, fuck. Wo bist du? Da. Da, Headshot, du Hurenpisser, du. Da wollen wir noch Anführer durchsuchen. Oh shit! Nein! Nein, ey, ich muss weg, ich muss weg. Ich muss mich heilen. Scheiße, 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 scheiße. Und er da ist auch. Wo ist er? Wo bist du? Heilen. Wo bist denn du am Liegen? Hä? Jetzt ist er tot. Ah, scheiße, jetzt ist er tot. Ah. Ja, den können wir aber wiederbeleben. Das ist absolut kein Problem. So, nehmen wir das Teil da. Jetzt gehen wir da den Nahkampf. Ja, du Wichser da, was willst du, hey? Bam, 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 weg du! Feuer löschen. Scheiße, tot! Hä? Scheiße! Ey, also das geht echt nicht da. Einfach so. Dumm. Blauäugig. Geht reingehen, besonders gegen den nicht, der brennt und man verbrennt sich und. Ja. Aber wir haben unser Ding noch, das ist gut. Haben wir alles auch hergestellt. Ey, da. Wir können die Dinge da verwenden. Eigentlich können wir Zeugs verwenden. Und können wir auch noch ein bisschen herstellen. Jetzt wollen wir es schlauer machen. Jetzt wollen wir es einfach schlauer machen. Und nicht mehr so sinnlos dunkel da reingehen. Da kann man rein. Können wir unterirdisch gehen? Nein, warte mal. Nehmen den da. Schau das an, wie viel Speer hat jetzt der gebraucht? Bestien Kill, okay, der ist auch da. Draussen einfach am Rumtöten. Ah. Ich verschiesse jetzt wegen dem Wichser viel. Wenn wir uns grösser hier rumbewegen. Zack! Komm, haben wir ihn. Jawohl, haben wir ihn. Tot. Verstärkung auf dem Weg. Scheiße! Das ist einfach, weil wir zu hastig sind in dem Zeugs. Ja, durchsuchen. Okay, das ist einfach einer, wo man so anmarkiert hat. Da haben wir den nächsten. Auf den müssen wir auch gerade durchsuchen. So. Ich komme aus dem Gebiet und töte alle Gegner. Ja, du greifst jetzt dort an. Aha, der ist scheiße. Wir haben ihn einfach angezündet. Hey, shit! Was hat denn der? Feuer löschen, hey, heilen. Ich bin da komplett überfordert jetzt gerade. So. Das da nicht. Schau das an, die haben jetzt schon... Haben wir noch? Wenn wir unsere Besten wieder heilen, wenn wir unsere Besten wieder heilen. So. Oh, fuck! So, Speer. Nee. Ey, habt ihr jetzt gesehen, was der sich gebraucht hat? Am besten müssen wir auch noch heilen. Ey, das war ja brutal jetzt gewesen, was der Wichser gebraucht hat. Ey, nicht mehr normal. Nicht mehr normal. Da, Speer. Speer. Da, das haben wir auch wieder eingesammelt. Oh, komm, wir müssen am besten nochmal heilen. Ist noch nicht ganz so geheilt, wie sie sollte sein. Oh mein Gott, hey, was ist jetzt da alles abgegangen? Wenn wir aus dem Gebiet entkommen, hä? Okay, dann hauen wir einfach da ab. Getötet haben wir wahrscheinlich alle, also nehme ich mal an. Hauen wir einfach ab. Da rauslaufen, zeigt sich so schön auf der Karte. Bumm! Waffenrohstoffe, ja, dann haben wir das auch schon. Damals-Konflikt töten, ja, perfekt, hey, wir sind hammermäßig, oder? Jetzt müssen wir nur noch das machen, also gehen wir da her. Reisenstand haben wir noch eine Aufgabe und dann haben wir schon alles erreicht, was wir wollen erreichen in dieser Episode hier. So, zack, da sind wir. Das wird anmarkiert. So, jetzt müssen wir mal schauen, können wir da irgendetwas da herstellen? Nein. Da, herstellen. Können wir einfach auch mal herstellen. Herstellen. Da haben wir noch unseren anderen Bogen. Ist das jetzt der lang? Ist das normal? Hey, da kenne ich keinen Unterschied. Wir nehmen jetzt einfach mal den hier. Wir müssen ja da hingehen. Markiert ist es. Bleib du stehen, bleib du stehen. Dann da reiten wir natürlich her. Zack, zack, schnell, schnell, schnell. Du, hey. Hey, wenn es da ein Ding gibt, hey. Irgendein Schadensmodell, hey, der hat ja so viel Bühler schon. So, komm. Komm, komm, komm. Absteigen. Das sind unsere Leute. Aber wir müssen. Ah, da haben wir auch noch ein bisschen, wo wir Zeugs nehmen. Ein eigener. Ah, das muss man immer jetzt akzeptieren. Ja, dann akzeptieren wir das. So, dann da. Nein, das da anmarkieren. Oh. Ja, ja. Kehrt mich nicht, was du da schnarchst. Wenn da. Wupp, da auf ihn drauf hocken wieder. Und dann ab. Rettet mindestens zwei Gefangene. So, Hammer, Hammer, Hammer. Wow, shit! Oh, dort jetzt auch die eigenen. Mit dem. Oder nicht? Scheiße. So. Losbinden. Losbinden. Okay, jetzt haben wir. Aber haben wir jetzt selber einen getötet? Oder was ist denn da jetzt gewesen? Keine Ahnung. Auf jeden Fall, ja, ist das jetzt schnell gegangen. Haben wir da ziemlich schnell können erledigen, die ganze Sache. Und weil ich gesagt habe, dass das die letzte Möglichkeit ist, oder die letzte, nicht Möglichkeit, der letzte Punkt ist, den wir machen in dieser Folge, ist das somit auch zu Ende. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr lasst die Daumen nach oben da. Wenn ihr es weiterhin, wenn ihr auf Schweizerdeutsch seht, natürlich lasst mich das wissen. Wenn ihr sagt, nein, auf Hochdeutsch, müsst ihr das unbedingt ohne als Kommentar herschreiben. Ich werde das berücksichtigen. Die nächste Folge, die wird aber auch wieder in Schweizerdeutsch sein, weil ich nehme die auch gerade am Anschluss jetzt auf. So, so viel jetzt zu dem. Und ich wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!